Gott, denn ich vertraue dir. Ich sage zum Herrn, du bist mein Herr. Mein ganzes Glück bist du allein, an den heiligen Namen der Herrlichen. An ihn nur habe ich eingefallen. Viele Schmerzen, Leid, der Fremde wird erfolgt. Ich will ihnen nicht opfern. Ich nehme ihre Namen nicht auf mein Leben. Du, Herr, gibst mir das Erbe und reißt mir den Becher. Du hältst mein Los in deinen Händen. Auf schönen Land fiel mir mein Antlitz zu. Ja, meine Erbe gefällt mir gut. Ich preise den Herrn, der mich verraten hat. Auch mahnt mich mein Herz in der Nacht. Ich habe den Herrn beständig vor Augen. Er steht mir zu Rechten, ich wanke nicht. Darum freut sich mein Herz und die Wohlauf meine Seele. Aber auch mein Leib wird wohnen in Sicherheit, denn du gibst mich nicht der Unterwelt preis. Du lässt deinen frommen Sassar nicht schauen, du zeigst mir den Pfad zum Leben, vor deinem Angesicht herrscht Freude in Fülle. Zu deinen rechten Bäumen für alle Zeit. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Mein Leib ruht in sicherer Hoffnung, du gibst mich der Unterwelt nicht preis. Hebt euch, ihr uralten Pforten, es kommt der König der Herrlichkeit. Dem Herrn gehört die Erde und was sie erfüllt. Der Herr preist und seine Bewohner, denn er hat ihn auf Meere gegründet, ihn über Ströme befestigt. Der Herr darf ihn aufziehen zum Berg des Herrn. Wer darf stehen an seiner eigenen Stelle, der reine Hände hat und ein lauteres Herz, der nicht betrübt und kein Meinheit stört, er wird Segen empfangen vom Herrn und frei von Gott seinem Helfer. Das ist die Menschen, die nach ihm fragen. Mit ihrer Hand wird suchen Gott Jakobs. Ihr Tore geht euch nach oben, hebt euch die uralten Pforten. Denn es kommt der König der Herrlichkeit. Wer ist der König der Herrlichkeit? Der Herr stark und gewaltig, der Herr mächtig im Kampf. Ihr Tore geht euch nach oben, hebt euch die uralten Pforten. Denn es kommt der König der Herrlichkeit. Wer ist der König der Herrlichkeit? Der Herr wird ja schauen. Wer ist der König der Herrlichkeit? Ihr seid dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit. Die Fürstin über
Thank you.
Was ist das? Tiefes Schweigen herrscht heute auf der Erde. Tiefes Schweigen in Einsamkeit. Tiefes Schweigen, weil der König ruht. Furcht packt die Erde und sie bestimmt. Weil Gott als Mensch in Schlaf gesunken ist und Menschen aufgeweckt hat, die seit unvordenklicher Zeit schlafen. Gott ist als Mensch gestorben und die Unterwelt erbebt. Gott ist für kurze Zeit in Schlaf gesunken und hat die in der Welt des Todes auferweckt. Er geht auf die Suche nach dem erst geschaffenen Menschen, wie nach dem verlorenen Schaf. Besuchen wir der, die völlig im Finsternis sitzen und im Schatten des Todes. Er kommt, um den gefangenen Adam und die mitgefangene Eva von ihren Schmerzen zu erlösen. Er, zugleich Gott und der Eva-Sohn. Er fasst Adam bei der Hand, hebt ihn auf und spricht: Wach auf, Schläfer, und steh auf von den Toten, und Christus wird dein Licht sein. Ich habe dich nicht geschaffen, damit du im Gefängnis der Unterwelt festgehalten wirst. Steh auf von den Toten. Ich bin das Leben der Toten. Steh auf, mein Geschöpf. Steh auf, mein Geschlag, nach meinem Abwehr geschaffen. Erhebe dich. Lass uns weggehen von hier. Du bist in mir und ich in dir. Wir sind eine unteilbare Person. Deine Wege wurde ich dein Sohn. Ich. Dein Gott, für dich nahm ich, der Herr, dein Knechtgestalt an. Für dich kam ich auf die Erde und unter die Erde, ich, der über den Himmel kommt. Für dich, den Menschen, bin ich ein Mensch geworden, ohne Hilfe, frei unter den Toten. Du wurdest vom Garten ausgestoßen. Ich wurde vom Garten aus den Juden überliefert. Und in einem Garten begraben. Sichern den Speicher in meinem Gesicht. Deine Wege ließe es geschehen, um dir den Anhauch des Ursprungs wiederzugeben. Sieh die Backenstreiche, die ich empfing, um deine verderbte Gestalt nach meinem Leben wiederherzustellen. Sieh die Spur der Geißelliebe auf meinem Rücken, die ich mir gefallen ließ, um deine Sünden zu vernichten, die auf deinem Rücken lasten. Sieh meine Hände, die so glückverheißend mit Nägeln an das Kreuz geheftet sind, deinen Willen. Denn du strecktest einst zu deinem Unglück deine Hände aus nach dem Holz. Ich entschlief vom Kreuz und die lange tanzte durch Worte meiner Seite. Für dich, denn im Paradies bist du in Schlaf, und wachst aus deiner Seite Eva hervor. Meine Seite heilt die Wunden deiner Seite. Mein Schlaf wird dich aus dem Schlaf der Toten herausführen. Wir werden gerecht an seiner
Bei den Bewohnern
Lobt ihn mit Klingenden Zimbeln.
Der Vater,
und der Sohn und der Heilige Geist. Amen.